Merci, Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen. Den Mark Baum hat vieles gesagt, Martin Hansen hat ergänzt, und trotzdem ist es manchmal graf, dass wir heute sollen wir über Freihandelsakkoren diskutieren. Erstens mal Freihandelsakkoren, die allein vom Volumen hier alles sprengen, was man so alltäglich diskutieren. Das ist das eine. Zweitens, aber auch vom Impact, der potenziell ist, alles sprengen, was man so regelmäßig diskutieren. Und das gerade an einer Krise. Das gerade da, wo all die Menschen aus der Zivilgesellschaft, die sich die letzten Jahre investiert tun, für in Debatte zu lancieren, mundtot gemacht gehen. Sie gehen reduziert auf Pressekommunikieren, auf Videostatementen, aber sie können hier elementar Grundrecht, nämlich Demonstrationsrecht, für da dir vom Heiligen Haus nicht erholen. Und ich meine, wir waren alle guten d'accord, dass wir an einem Ausnahmezustand nicht sollten über Kontroversthemen wie dem heute diskutieren. Weil, ich erinnere daran, dass an der ersten Sitzung, die wir sollten am Ausnahmezustand tun, wir schon einmal sollten über dieses Projekt diskutieren, und wir als fraktionsübergreifend eins waren, mit dem Hinweis auf die Unité Nationale, die angeschwärzt wird, für eben gerade so in Debatte nicht zu feiern, wann die Leute nicht mitschwätzen können, wenn die Leute nicht können demonstrieren. Lo, ob einmal, trotz ein paar Mal nachfragen, ist es dann aber so, dass die Majorität als hier imposiert muss, über den Text zu schwätzen, über den zumindest mal ganz Opposition nicht mehr will schwätzen. Das ist ein bisschen ein Farce, wenn man es vorstellen, dass eine ganze Zivilgesellschaft 40 NGOs zu Lützeburg, und das für ein kleines Land wie Lützeburg nicht sich mobilisiert tun, für das Thema zu diskutieren, und zu einer informierten Meinung zu kommen, für denen Recht zu holen, dagegen zu demonstrieren. Und genau das geschieht. Und ich meine, der Premier hat es gestern als seiner Ausspruch gesagt, hat gesagt, Versammlungen bis 20 Leute in der freien Himmel, aber keine Demonstrationen. Ja, Waterloo. Dürfen da nur 20 Auserwählten, also für alle zwei Organisationen, für Cercle demonstrieren, mit 2 Meter Distanz, für zu weisen, dass sie gegen CETA sind. Ich meine, das geht nicht durch, für zu weisen, wie mobilisiert Zivilgesellschaft an dem heutigen Dossier ist. Und dafür ist es wichtig, dass wir das Punkten vom Ordre du Jour holen und noch hinschieben. Aber wie der Mark Baum mit ganz richtig gesagt hat, es kann doch nicht sein, dass man einerseits Covid-Projekte, die an der Urgence sollen gestimmt gehen, die vierum an vom Etat de Krise gestimmt müssen sein, noch hinschieben, für über den Text zu diskutieren, wo es keine Urgence gibt. Das ist ein bisschen der Gag mit den Leuten gemacht. Und dafür, Herr Präsident, freue ich dann noch am Namen von den Piraten, dass das Projekt 7457 und das Projekt 7460, allgemein bekannt als CETA, vom Ordre du Jour geholt wird und dass wir en place geben dann mit der freien Zeit können die Projekte diskutieren, die sowieso für das Woche vorgesehen waren. So nicht merci. Merci vielmals, Herr Klemmer. Und dann hat Herr Giberi ein Wort zum Ordre du Jour gefragt.